Guten Morgen zusammen. Ja, wir haben unseren einfachen Stellplatz auf dem Stotterparkplatz am direkten See verlassen heute Morgen und sind nach Moustiers-Sainte-Marie gefahren, hier auf den Campingcarplatz. Ja, da hat jemand aber die Schranke abgefahren, die liegt daneben. Das heißt, das System funktioniert im Moment nicht und so ist der Platz voll und es wird wahrscheinlich auch nicht bezahlt. Ja, so ist das Leben. Wir werden uns jetzt mal diesen kleinen Ort ansehen und schauen mal, was es da Interessantes zu entdecken gibt. Wasser ist in Moustiers eigentlich überall zu hören, weil mitten durch den Ort läuft ja ein kleiner Bach. Guten Morgen. Deutsch. Ja, nachdem es gestern den ganzen Tag geregnet hat, gehen wir heute nochmal hier in den Ort und rauf zur Kapelle, die wir gestern oder vorgestern noch nicht gesehen haben. Und schauen uns da mal kurz um. Da soll es sehr, sehr viele Stufen hochgehen. Ja, ich erinnere mich so schwach. Bin mal noch gespannt, ob ich es schaffe. Also bis später. Ja, nachdem man die ersten Stufen erklommen hat, hat man von hier aus schon einen sehr schönen Ausblick über das Dorf.
Und weiter? Ja, müssen nur noch da oben hoch. Ja, zu diesem Stern da oben gibt es noch mal eine eigene Geschichte oder Legende. Ich weiß gar nicht, ob man ihn sieht, aber die erzähle ich euch vielleicht nachher noch mal. Also den Weg zur Kapelle sollte man schon mit festen Schuhen machen, nicht unbedingt jetzt mit Flipflops, wie man sieht. Ja, und hier oben von der Kapelle hat man den wunderbarsten Ausblick über das ganze Tal. Sieht das nicht toll aus? Ja, dann schauen wir jetzt mal, wie es drinnen aussieht. Wenn man von draußen reinkommt, sieht man erstmal gar nichts. Sehr, sehr dunkel hier drin. Aber die Kamera kann diesen tollen Altar doch einigermaßen gut erfassen. Und immer wieder Zeugnisse steinzeitlicher Kunst. Da hinten in der Ferne können wir noch den Lac de Saint-Croix sehen, der hier einige Kilometer vom Ort entfernt ist. Und ja, hier unten sieht man dann den Weg, den wir hochgekommen sind. Am Himmel haben wir dann eine ganze Kolonie von Gänsegeiern entdeckt, die dort über dem Tal ihre Kreise zogen. Die sind ja nicht klein, die Vögel, die haben eine Spannweite bis 2,50 Meter. Und durch Zufall habe ich dann entdeckt, wie ein Gänsegeier in die Felsen flog und dort wohl zu seinem Nest. Und mit ein bisschen Beobachtungszeit habe ich dann auch mit dem Fotoapparat noch ein, zwei Fotos machen können, wo man ihn dann etwas genauer sehen konnte. Bonjour. So, jetzt sind wir mal wieder in Mestier gelandet. Moustier Sainte-Marie, genau. Genau. Da waren wir schon so ungefähr auf unserer ersten Reise nach Frankreich, durch Frankreich. Und da hat es uns schon so gut gefallen. Und ja, da haben wir gedacht, eine Wiederholung kann nicht schaden. Nö, schöne Orte kann man ruhig öfter oder mehrfach besuchen, würde ich so sagen. Ja, finde ich auch. Man Genau. hat noch schöne Erinnerungen und die sind dieses Mal auch nach meinem Gefühl schon übertroffen worden. Die haben, glaube ich, schon einiges an den Wegen und Straßen modernisiert. Und auch der Weg nach oben zu der Kapelle, Ja, der war auch ganz gut ja, beigehalten, sagen wir mal so. Der ist natürlich nicht komplett neu gemacht Da war worden. jetzt nichts dran gemacht, würde ich sagen. Doch, Das sind die der alten. Kreuzweg und so fand ich, das war schon Der auch. Kreuzweg ist auch da schon immer gewesen. Ja, aber sie haben Ja. ihn ein bisschen, finde ich, renoviert. Also an manchen Stellen konnte ich das wenigstens so sehen und habe
auch gedacht, ist schön, dass solche Kunstwerke, solche Kleinode auch erhalten werden. Naja, die Stadt oder nicht die Stadt, der Ort ist ja klein. Die haben irgendwie, glaube ich, so um die 900 Einwohner. Ja, Ähm, Die ist eigentlich wirklich sehr sehenswert, ne? ja, Ja. ja. Weil sie so insgesamt noch den Flair von früher hat, obwohl ich da natürlich noch nicht gelebt habe, aber man kann sich das so ein bisschen vorstellen. Na, es gibt da so gut wie gar keinen Autoverkehr, wenigstens in der Innenstadt nicht. Mhm. Höchstens die Geschäftsleute, die vielleicht Und mal die irgendwelche, Anwohner, die dürfen ja, da dann mit ihrem Auto schon mal zu ja, ihrem Haus natürlich, klar. aber das sind sowieso schmale Sträßchen, also da Durch manche Gassen kommt man gar nicht. Ne, genau. ne, Ja, ne, ne. ja. Also und auch die Geschäfte natürlich ist jetzt hier, finde ich, schon ein bisschen mehr Ja, Tourismusgeschäft. ist viel Tourismus, also die Ähm, leben davon. ja, Ja, natürlich. ja. Und trotzdem ist es aber nicht so, ja, wie soll ich sagen, ramschig, Nö. finde ich. Also, man kann schon auch, Produkte der Gegend kaufen. Ganz tolle, ja, Mettwürste, würde ich jetzt sagen, so als Niederrheinerin, aber es, auch, Ja, Käse, Honig, Honig und Käse, so weiter, natürlich. Ja. spezielle natürlich Wein ohne Ende Mhm. und Lavendelprodukte, sehr viele schöne Seifen. Also, es ist nicht so, als wenn man jetzt nur da die, Geschäfte meiden sollte, weil da sowieso nur Touristenramsch ist. Das kann ich nicht sagen. Nö. Also Mostier zählt auf jeden Fall zu den schönsten Dörfern Frankreichs und Zu das Recht, ja. zu Ja, Recht, auf ganz jeden genau. Fall. Ja, Finden wir auch. ja. Auch beim zweiten Mal hat uns Mestier wieder in seinen Bann gezogen. Mhm. Und der Gang da oben hoch zur Kapelle, diese Ausblicke, der Blick übers Tal oder auch zur Kapelle hoch und dieser Stern. Also ich bin da ganz begeistert. Ich würde da immer wieder hochgehen, auch wenn es ein bisschen beschwerlich ist. Also 262 Stufen, Mhm. das ist schon was. Ja. So, Aber es ist einfach nur schön. genau, zum Stern gibt es ja noch eine Legende, eine Geschichte, wie der überhaupt dahin gekommen ist. Der Stern hängt an einer 135 Meter langen Kette zwischen diesen beiden Felsen da oben. Der hat eine Größe von ungefähr 1,25 Meter, wobei der im Laufe der Jahrhunderte, der ist ein paar Mal schon runtergefallen, Ja, dann kann auch man sich verändert worden vorstellen. ist. Es war mal ein kleinerer, es war mal ein größerer Stern, ist glaube ich jetzt schon der 11. Die Legende ist aus dem 12. Jahrhundert, da hat ein Kreuzritter ist auf einem Kreuzzug von den Sarazenen gefangen genommen worden und hat während seiner Gefangenschaft dann ein Gelübde abgelegt und hat gesagt, wenn ich wieder heil nach Hause komme, dann hänge ich zur Ehren der Maria einen Stern über Moustier auf. Ja, und er hat es geschafft, er ist wieder heil nach Hause gekommen und hat sein Gelübde auch eingehalten. Und seitdem hängt dieser Stern da oben an dieser Kette. Ja, das Also, möchte man natürlich unbedingt für, wahr halten. Es ja, gibt noch weitere Legenden, aber die ist einfach die schönste und, deswegen haben wir sie jetzt euch auf die Nase gebunden. genau, ob ihr es wissen wollt oder nicht. Ja, wir haben heute auch wieder eine riesengroße Geierpopulation hier am Himmel entdeckt. Kann man im Video nicht so doll erkennen, Das ist ein aber Schauspiel, wenn man das ganz sieht, toll. ganz Ja, fantastisch, echt. also ich glaube hier seit 1995 oder was sind diese Anfang der 90er, ja. oder sind die wieder hier ähm, angesiedelt worden und die haben sich gut vermehrt. Mhm. Wir haben sogar ein Nest in den Felsen entdecken können. Dafür war allerdings jetzt die Kamera nicht geeignet, um da näher Ne. ranzukommen. Mit dem Fotoapparat ging's. Und ja, das ist also sehr interessant, diese riesengroßen Vögel da am Himmel kreisen zu sehen. Ja, Ja, wir sind da bestimmt Viertelstunde, halbe Stunde, haben wir uns das Schauspiel angesehen und wie die so in der Luft rumschweben, aber auch vor den Felsen sich bewegen. Also wunderbar. Und Ralf hatte wirklich das Glück, dass einer dieser Geier dann in seinen Horst geflogen ist, so dass er dann das auch festgestellt hat, wo da wohl ein Nest ist. sonst hätte man es nicht sehen können. Mitten Nee, in der Felswand irgendwo, ja, geschützt in so total. einer Also kleinen Höhle oder so ein kleiner Vorsprung.
Ja. Auf jeden Fall. Vielleicht kann ich noch ein Foto zum Video setzen. Ich muss mal schauen. Ja, also wir haben uns das angesehen und konnten gar nicht weiterlaufen erstmal, bis wir gedacht haben, so jetzt müssen wir los, weil wir hatten gehofft, dass der Geier, den wir da beobachtet haben, dass der dann auch mal wieder losfliegen würde. Aber Er wollte nicht. das Glück hatten Ja. wir nicht. Aber Nee. trotzdem, es ist Ja. schon einmalig, auch diese Vögel zu beobachten. Genau. Ja, seit gestern hat uns denn auch das schlechte Wetter des Herbstes hier in Frankreich erwischt, nachdem wir 6 Wochen lang super Wetter und Sonne hatten, Ja. mit einem Regentag. Ja, Gestern der ganze Tag strömender Regen. Also wir sind ja, nur also einmal raus gewesen, wirklich. um Brot zu kaufen. Ja, Äh, war nicht so angenehm. Nee, nee. nee. So, und deswegen geht es für uns jetzt auch langsam wieder auf den Rückweg. Ja, wir haben sowieso noch eine Verabredung mit Ja, Freunden aber das dauert ja noch Ende was. des Monats aber wir brauchen uns ja auch nicht beeilen und Genau. ich gehe auch nicht davon aus, dass jetzt wirklich noch 10, 14 Tage Dauerregen ist. Es So wird lange sich sind wir auch nicht immer, mehr unterwegs. ja, gute 10 Tage, ne? Okay. Aber das ist schon so, dass man sagen kann, irgendwo findet sich immer was Nettes zum Ansehen und wir machen uns damit keinen Stress. Ich würde sagen, an dieser Stelle endet hier unser Video aus Moustier. Genau. Ja, wäre schön, wenn ihr unseren Kanal zwischendurch mal abonniert habt und uns weiterfolgt, wenn euch das alles so interessiert, was wir hier so von uns geben. Und ich sage einfach mal au revoir, Mhm. à À bientôt. bientôt. Ja, wir sind ganz Es begeistert wird von besser. den Mini-Französischkenntnissen.